Grüß di zurück bei The Long Dark. Ja, wir stecken ein bissel in Schwierigkeiten. Es ist des Nächtens, vor uns liegt ein erkrankter Wade nach dem Flugzeugabsturz, wie du gesehen hast vielleicht. Und die Lage wird nicht besser. This might be serious. Keine Leiden. Okay, das ist einmal ganz gut. Wir sind, wie du siehst, komplett überladen. Und jetzt sollen wir ihn auch noch zurücktragen in Richtung Heimat. Ich sag's jetzt mal Heimat, gell. So, aber bevor wir jetzt irgendwas machen, wenn wir da schnell 2 Liter brauen, nehmen. It's getting kinda heavy. Ist schon so schwer? Ja, ganz leicht wahrscheinlich, ne? Kurzen Augenblick. Ne, 2 Kilo. Das ist ja gar nix. Mädel, was liegst du mich denn schon wieder an, ha? Du alte Rumpelkammer. Ja, jetzt ist halt nur die große Frage: Wie verfahren wir jetzt weiter? Also, wir da was essen. Ich hab jetzt nur knapp 2 Wochen nimmer gespielt, tut mir echt leid. Warte mal, haben wir nicht irgendwas zum Saufen? Da. Wie geht's dem jungen Mann? Okay, dem geht's relativ gut. Wir werden uns jetzt da mal 7 Stunden hinlegen. Wir müssen mal schauen, dass wir die Kleine wieder auf Trab bringen und dann geht's weiter. Er wär eigentlich tragfähig, der junge Mann. Aufheben. Oh, die Maus hat wieder Hunger. Mein Gott, na. Essen. Mich wundert's ja sowieso, dass der Wade da überlebt hat, da in dem Eck da drin. Hoppala. Ich geh nicht weit weg. Mal schauen, ob wir's bis zur Scheune von der Molly schaffen. Den werden wir brauchen. Komm, trink ein bissel was, Bursche. Und dann geht's schon wieder weiter. That should be better. It's okay. It's okay. Jetzt sind wir schon überladen und jetzt er auch noch. Alter. Astrid, du hast das ausgesucht, dir sag ich's. Wir müssen uns in die Richtung halten. So. Ja, Astrid, das hast du selber zubrockt. Hättst auf dein Tati gehört, dir sag ich's. I won't let you go. That's not the wind howling. Scheiße. I'm right here. Ah! Scheiße! Ha! Scheiße! Sie geben net auf, die Arschlöcher. Au! First aid. Ja, ich weiß, mein Schatz. Bitte halt jetzt die Pappen. Gotta stop the bleeding before it gets worse. Ja, ich weiß. Du Nudel, du. Ah Gott. Wart mal, wie is denn das weg? Ah, so. Scheiße, wie geht's ihm? Let me have a look, okay? Keine Leiden, okay. Hat sie noch irgendwas? Ruh dich aus. Ja, ja. I have to carry you. Ah, wir sind richtig unterwegs. Wir müssen schauen, dass wir irgendwann warmen Platz kriegen für den Buam dabei. Und die Astrid sollt ma aa a bissel hinlegen. Don't close your eyes. Not yet. Also wie gesagt, das mit der Wolfsmoral, das find ich so geil gemacht. I can't feel it. Da ist Mollys Bauernhof. Wir werden jetzt mal schauen, ob wir uns zur Scheune vorkämpfen. Irgendwie halt. Mal schauen. Wie geht's denn Wade? Das ist am wichtigsten momentan. Aber die Atmosphäre ist so geil gemacht. Und allein schon die Farbgestaltung, geil. Keine 2 Wochen gespielt, das Spiel, weißt? Ich hab ja genug Aufnahmen gehabt, deswegen, ne? Stay with me. Jetzt hab ich keine 2 Wochen gespielt und bin 3 Minuten dabei und bin schon wieder voll begeistert. Taugt mir voll. Da ist Mollys Scheune, da will ich hin. Weil zu Molly selber müssen wir eh noch einmal. Aber ich glaub, das wird die Astrid nicht über. We're gonna make it. Wurscht, wir riskieren's zur Scheune. Danke fürs Speichern, Spiel. Weil ich hätt es wieder vergessen. Hehe. Aber jetzt wisst ihr, wie das schwer ist, gell? Sich nicht spoilern lassen. Wegen am Ende vom Spiel. We're not far now. Mädel, wir haben ein Problem, wir müssen zuerst di ein bissel aufpäppeln. In Wade geht's eh gut, aber du bist scheiße beinand. Wo ich hin will, ist zu der Mine auf, das will ich auch machen. Also wir haben ein bissel mehr zum Tun da. Und ich weiß nicht, ob, ich kann mir nicht vorstellen, dass das das letzte Stück ist. We might make it after all. Du schaffst das schon, Alter. Gib einen Frieden jetzt bitte. Don't fall asleep. Stay with me. Richtig. Sonst hau ich dich nieder, du Zack. Wir werden's riskieren. Komm schon, komm, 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 komm. Wir haben keine Zeit, wir haben keine Zeit, wir haben keine Zeit. Da. Ja, perfekt, du. Ach, ist das schön. Klein Astrid wieder mal positiv gestimmt. Boah, die sind so groß, Alter. Kann man den? Bügelsäge. Da ist ein Egalregal. 1 Stunde 30. So lang reicht das Feuer da aber nicht. Wie geht's ihm? I'll see if I can help. Keine Leiden, okay. Aber sie ist scheiße beinand. Wie machen wir das am blödesten? Warte mal, können wir da irgendwas? Wir haben nichts dabei. Aufheben. Das ist die große Frage. Ja, sie wird zumindest noch eine Stunde hinlegen. Ich hoff, der Wade geht uns nicht ein. Na. Okay, sie hat ein bissel einen Durst. Ich will zu der Mine, was wir da gesehen haben. Okay, jetzt hat sie einen Hunger auch. Okay, schaut trotzdem noch beschissen aus, ihr Lager. So, mein Freund, komm her. I have to carry you. Ich hoff, dass wir jetzt keine Dings unterwegs kriegen, und dass uns jetzt keine Wölfe über den Weg laufen. Wie gesagt, Auf der einen Seite ist es ja lästig. Auf der anderen Seite ärgerst die. Just stay awake. We're getting closer. Ja. Auf der einen Seite ärgerst die voll, wann die Wölfe umetum huscheln um die im Rudel. Auf der anderen Seite ist es da wieder voll geil. Bin mal gespannt, wie viel wir noch sehen werden in dem Spiel. Irgendwas kommt sicher noch. Ich kann mir nicht vorstellen, dass du jetzt da mit der Astrid nur das Gebiet hast. Weil mit dem Will hast du zum Schluss drei Gebiete gehabt. Da hast du müssen auf drei Gebiete umetum spazieren. Mal schauen. Ich habe mich nicht spoilern lassen. Oi, das ist noch ein weiter Weg. Aber ich denk mal, die Straßen wird am sicheren sein, wenn wir da weiter spazieren. Na, schauen wir mal. Wie's kommt, so kommt's. Neuer Ort entdeckt, Herzschmerzbrücke. Ja, die müssen wir auch später noch erkunden. Herzschmerzbrücke. Auf den Namen musst du mal kommen. Ich finde, das ist ja schon putzig und lieb. Prison guard. Oh, shit. Oh, Scheiße. Wurscht. Den holen wir uns nachher. Ich habe eine Vermutung. Und wieder Wölfe. Also wenn da wieder Gefängniswärter ist oder Gefängniswache, dann bin ich ehrlich gesagt mal gespannt, wie's da weitergeht. Weil wenn wir sich erinnern, der Will hat ja Kontakt gehabt. Hold on. Just hold on. Der Will hat ja Kontakt gehabt mit einem Gefängnisinsassen, ne? Not much farther now. Wenn der Wind wenigstens von hinten kommen tät.